Die Geräusche sind fucking scary. Okay. Da ist irgendetwas. Oh! Oh! Weak! Weak, ich sage nichts. Die Dinger sind weak gegen mich. Nein, okay. Operationssaal, what the fuck? Hallo, da ist Vatalio und willkommen zurück zu einer weiteren Folge Let's Play Resident Evil 8 Village auf Schweizerdeutsch. So, okay, wo sind wir verblieben? Wir sind hier im hiesigen Bergsfabrik, genau, auf der Suche nach unserem kleinen herzigen Herdöpfelsack, wo ging noch nie ist, ja. So sieht's aus. Ja, Hust hat Herr Duke. Ich schaue noch ganz schnell kurz, ob ich das schön in der Mitte hocke und es ist wunderbar. Ja, genau. Ich freue mich ehrlich gesagt recht für die Folge, wo es langsam so ein bisschen shootermässig geworden und ich habe das irgendwie noch so ein bisschen gern. Dann noch da schnell ein bisschen die Lautstärke in meinem Fernseher ein bisschen aufschalten. For more jump scares and them feels. Okay, jetzt schauen wir doch kurz schnell, ob wir Suchst du beim nach Duke etwas Bestimmtem? Irgendetwas noch können verkaufen, aber ich glaube, wir haben all unseren Shit schon verkauft, ja. Ich habe gerade aufgestockt. Haben wir noch feinster Fisch? Können wir eigentlich? Nope. Da fehlt uns ein Fisch und ich glaube nicht, dass wir das da hier in der Bergsfabrik einen Fisch werden finden. Okay, was hat's denn hier beim Duke sonst noch? Nein, wir haben mich viel zu wenig Cash. Danke für Okay. deine Treue. Ja, bitteschön, Herr Duke. In dem Fall, wir haben jetzt da, haben wir neue Notizen, by the way. Nope. Das ist noch alles beim Alten. Und wir haben jetzt da so einen neuen Gegenstand bekommen, nämlich den da hier. Und das müssen wir jetzt gießen und das machen wir jetzt doch mal. Yes, zwischendurch immer wieder ein bisschen auf die Karte schauen, um zu schauen, ob wir wirklich alles schön entdeckt haben. Generator, okay, dort können wir ja wahrscheinlich das Zahnrad einsetzen. Ich hoffe jetzt nicht, dass da irgendwie auf das Mal etwas ändert und auf das Mal irgendwo ein Jumpscare neu ist, was vorher noch nichts war. Munitionstechnisch sind wir nicht so hure gut ausgerüstet, leider. Okay, Geräusche da innen sind fucked up, Leute. Geräusche da innen sind wirklich fucked up. Scheint nicht genügend Strom drauf zu sein. Ist das der Generator, nehme ich an? Das ist der Generator. Und hier zeigt uns das Game an, dass wir irgendwie noch etwas noch nicht gefunden haben oder übersehen haben. Well. Ehrlich gesagt gar kein Plan, wo dass es hier noch irgendetwas hat. Ich da hinten mal schauen? Nö. Das andere hinten? Auch nö, okay. Geht's jetzt hier und da können wir nämlich das Zahnrad gießen. Mal schauen, ob jetzt nicht gerade irgendein mechanischer Soldat kommt oder so. Das wäre doof. Die Bilder habe ich da letztes Mal, die anderen, glaube ich, noch gar nicht so recht angeschaut. Dem sind wir schon begegnet hier. Und so sehen die Dinger auch von innen aus und das da sieht auch ein bisschen kaputt aus irgendwie. Also großes Zahnrad. Sicher nützlich. Ja, etwa schon, oder? Jetzt ist die Frage, wo können wir das einsetzen? Im Schalter. Das werden hier die Stegen rauf. Gehen wir doch mal. Ich hoffe nicht, dass da noch irgendwo ein grosser mechanischer Soldat rum ist. Ein bisschen vorsichtig um die Ecken. Ja, für das brauchen wir eben zuerst einen Generator. Wo können wir denn das Zahnrad einsetzen? Ein gusseisernes Zahnrad, das wohl zu einer Maschine gehört. Ja. Sehr gut erkennt, Ethan. Aber welche Maschine ist es denn? Ich würde sagen, wir laufen jetzt echt da noch mal ein bisschen durch. Da ist sie. Oh. Die Geräusche sind fucking scary. Das ist keine Tür, okay. Aber ja, so wie es aussieht, haben wir hier eigentlich schon recht aufgeräumt. Aber ich höre immer wieder Geräusche. Das Blut ist hoffentlich mal schon da gewesen. Nehmen wir mal an, das Blut ist schon da gewesen. Da ging es jetzt vielleicht hier rein. Hä? Moment, da sind wir. Oh Gott. Oh Gott. Leute, haben wir den Dude noch immer letztes Mal schon gekillt? I don't fucking know. Die Geräusche sind mir überhaupt nicht angenehm. Oh Gott, okay. Generator. Sind wir da hier auch schon gewesen? Ich glaube, da sind wir noch nicht gewesen. Reservegenerator, da kommt ganz sicher das Zahnrad rein. Ich würde sagen, bevor wir das dort reinkicken, gehen wir nochmal schauen, ob wir irgendetwas können hier looten können. Aber sieht irgendwie nicht gross danach aus. Mal dort hinten hat es eine Kiste. Kommen wir da durch, ist die Frage. Schiesspulver, nice. Da können wir irgendwie nicht hingern. Wenn wir hier raufgehen, da sind wir, glaub ich, auch schon gewesen, oder? Everything's safe here. Da haben wir schon aufgeräumt, oder? Ja, aber dort hinten runter kommen wir irgendwie noch nicht. Okay, kicken wir jetzt einfach halt mal das Zahnrad da unten rein. Schauen noch schnell, ob wir ein paar Sachen können herstellen können. Und zwar Bischere-Muni wäre jetzt gäbig. Leben haben wir noch genug, das ist schön. Explosivgeschoss haben wir auch noch ein paar. Haben wir schon nachgeladen. Yes. Und das heisst, kicken wir das Zahnrad rein. Und ich habe irgendwie Schiss, dass wir auf einmal all da oben die schlafenden mechanischen Soldaten zum Leben erwecken. Auf das habe ich ehrlich gesagt verdammt keinen Bock, aber... Ah, die Geräusche sind nicht cool. Aber let's do it. Let's do it. Oh oh. Okay. Okay, Moment, ich tue die Lautstärke noch mal ein bisschen rauf. Für den Spooks Factor. Okay, das ist nicht gut. Das ist gar nicht gut. Oh Gott. Du Oh enttäuschst Gott. mich. Ich dachte, wir könnten uns gegen dieses Miststück verbünden. Wirklich, wirklich enttäuschend. Oh, be dead. Be gone. Sie hat mich und zu ihren Kindern gemacht. Was? Hat uns in diesem Dorf weggesperrt. Oh! All die Jahre mussten Okay, das wir ihr Siech macht dienen. Damage wie Sau. Kannst du dir Nope. diese Demütigung überhaupt vorstellen? Okay, he dead. Ich bin Nice. nicht wie meine Geschwister. Ich will frei sein. Weg von der Schlampe. Okay, sind da irgendwie... Also brauche ich Macht. So viel wie nötig ist, sie zu vernichten. Wer? Die Mutter Miranda? Dies sind die Früchte meiner Macht. Okay. Die Starken vertilgen die Schwachen. Das ist der Lauf der Welt. Du hättest No. mich nicht abweisen sollen, Ethan. But I did. Krankes Arschloch. Yep. Okay, gehen wir. Nice. Nice, nice, nice. Können wir noch etwas herstellen? Sehr wahrscheinlich nicht. Nein. Wie sieht es um unsere Gesundheit aus? Ich würde sagen, noch nicht heilen. Okay, Heisenberg ist fucking grössenwahnsinnig. Und das Problem müssen wir jetzt beheben. What the fuck? Okay. Scharfschützenmuni, ja, bringt uns leider gar nicht viel. Okay. Jumpscare? Okay. Okay. Nice. Okay. Da isch irgendöppis. Das tönt relativ gross. Aber ich sehe es nicht. Mal überall nachladen, Ethan. Mach. Okay. Wo ist das Ding? What the fuck? Oh, okay. Oh, that damage! Oh. Was für eine Taktik, würde ich mal sagen. Muss ich mir merken, wenn er stunned ist, ganz viel mal drauf schießen. Mit der Knarre. Macht irgendwo durch sehr Sinn. Jetzt gehen wir doch zuerst mal eine Runde da rauf schauen. Der ist. Oh. Hat denn dort? Kann ich da drauf schießen? What? Okay. Würde sich etwas machen, wenn das Monster in der Nähe ist? Oder sonst? Oh! Oh Gott! Oh! Oh Gott! You idiot! Du kennst meine OP-Technik noch nicht. Oh! Oh! Oh mein Gott! He dead. Nice, okay. Okay, es ist möglich, gegen die Dinger gar nicht allzu schwierig anzukommen. Dank meiner genialen Technik, die so lange funktioniert, solange ich die Explosivgeschosse im Granatwerfer habe. Und ich hoffe doch, die haben wir ein Zeitchen. Explosivgeschoss, nice. Geht nachladen. Die hure Explosivgeschosse sind fucking praktisch. Ich weiß gar nicht, wo wollte ich als erstes? Wollte ich zuerst hier rein? Ja, das sieht doch nach einer guten Idee aus. Das sieht nämlich nach Loot aus. Okay, Scharfschützenmuni. Ja, warum gibt uns jetzt das Game so viel Scharfschützenmuni, jetzt, wo wir sie verkauft haben? Habe ich eigentlich irgendeinen Fehler gemacht, indem ich das verkauft habe? I don't know. Aber ich denke, ich werde das noch herausfinden. Im schlimmsten Fall könnte man sie dann auch mal zurückkaufen. Okay, hier sieht es blau aus, das ist super. Wie sieht es unten nachher aus? Habe ich jetzt gar nicht geschaut. Auch blau. Was? In diesem Raum noch nicht blau? Da hat es vielleicht irgendwo ein Kristallli. Jawohl, dort. Großer Kristall, nice. Und der Raum ist blau. Okay. Haben sich jetzt die Generatoren dort unten irgendwie wieder erholt, oder was? Okay, jetzt kommen die Dinger da. Kann ich die eigentlich auch mit dem Messer kaputt nehmen? Das finden wir jetzt gleich raus. Scheint zu funktionieren. Gib mir nicht einmal Stromschläge, okay. Okay. Grüß dich wohl. Das ist überhaupt die Hauptquest hier ist ja eigentlich entkommen aus hiesigen Bergsfabrik und Rose suchen, oder? Oh! Okay. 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 Nice. Nice. Und nice, oder? Der steht nicht mehr auf. Okay, was? Boys, seit wann seid ihr so zäh? Puh. Ich bin in die Ecke gedrängt worden da. Jetzt habe ich ein bisschen das Problem, dass ich nicht mehr so viel Muni habe. Aber das lässt sich gleich ändern. Aber wir sind immer... Also ich weiss auch nicht. So, als wir im Dorf waren und so, haben wir einmal wirklich richtig bündig ultra viel Muni gehabt. Und jetzt ist auf das Mal fast nichts mehr da und das finde ich nicht cool. Ich glaube, da hat es noch Loot. Das finde ich cool. Okay. Minen sind auch sehr nützlich. Okay. Hat hier noch möglichst alles looten. Es ist gar nicht so einfach, die Orientierung zu behalten, hier in diesen Gängen. Oh. Da ist schon wieder so ein Wichser. Okay. Nice. Ist vielleicht gar nicht so schlecht, habe ich den jetzt gerade so erweckt. Okay. Nimm das. Okay. Weak! Weak, ich sage euch. Die Dinger sind weak gegen mich. Nein, okay. Oh, schön. Schön. Sehr, sehr schön. Was haben wir denn da? Okay. Das sind irgendwie Schusslöcher. Nein, das gehört zu dieser Barre. Es ist aber gegen rot. Das heisst, irgendwo muss es noch Stuff haben. Wo bin ich noch nicht durch? Und wenn ich laut wäre, wo würde ich mich verstecken? Oh. Nope. Ja. Nope. Okay, vielleicht zu einem späteren Zeitpunkt oder vielleicht gehört ja der Oberraum auch noch zu diesem Bereich. Sehr wahrscheinlich nicht. Nope. Das ist doof. Das ist jetzt doof. Was gibt's hier da unten noch? Ich bin da in der Mitte durch, ich bin da hinten durch. Vielleicht noch nicht ganz hier zuhinterst durch. Mal eigentlich schon. Eigentlich schon. Und etwas da bei meinen Kollegen, die ich vorhin vernichtet habe, vergessen, bringt ja auch nicht. Was sage ich da, Kollegen, die ich vorhin vernichtet habe? Hallo? Zombies! Fucking Cyber-Zombies! Ja, dann gehen wir halt rauf. Noch einen kurzen Blick da und dann gehen wir rauf. So. Ja, Vatalio, der will möglichst alles haben. Der ist er am wohlsten. Okay, dann schnell schauen, ob wir Muni herstellen können und noch nicht möglich, das ist nicht cool. Okay. Vielleicht die mal nachladen, Runde. Bevor wir da, weiss nicht wie weit vorgehen. Und dann völlig auf den Sack bekommen. Es geht recht Post ab da in diesen Räumen. He? Oh, was? Okay. Ein Doppelter! Ich glaube, der Dude hat es wahrscheinlich auf dem Rücken. Just guessing, wo wir mal so ein Foto gesehen haben. Ich weiß nicht, ob ihr euch noch mal erinnern. Ich glaube es, oder? Oder ist es echt dem sein Kopf? Okay, jetzt lassen wir einfach über die Mine laufen. Sollte das der hoffentlich mehr oder weniger abknallen. Come on, dude! Ja, you got them schmoves. Wir haben es begriffen. Du kannst gut tanzen. Komm! Komm, Bus, Bus! Nice. Großes, kristallines Herz. Ah. Aber ich wäre gleich froh, wenn wir irgendwie so schnell wie möglich ganz, ganz, wirklich ganz viel Pistolenmunition würden kommen. Das würde mich sehr glücklich machen. Frage hier rein. Ja, das spielt glaube ich jetzt keine Rolle mehr. Pistolenmuni? Flintenmuni ist auch völlig okay. Und aber nachher ist gut, einfach unten ist noch nicht gut. Und das ist doof. So, jetzt können wir doch sicher etwas herstellen. Leute, ich möchte lieber mehr... Ich möchte wirklich viel lieber mehr... Loot, wo ich Muni herstellen kann, anstatt kristallines Herz und großes kristallines Herz. Das kann ich nicht in meine Knarre tun und mit dem erschießen. Ah ja, ich habe meinen Rundum-Knopf vergessen. Wenn ich gegen hinten drücke und rundum mache ich. I forgot that. Ich habe mal gesagt, das werde ich dann brauchen. Ja, aber habe ich noch nicht gebraucht, okay. Aufzugs, weiß nicht was. Aufzugssteuerraum, oder was ist es? Aufzugssteuerung. Fast das Gleiche, oder? Jetzt da nicht irgendwie in der Nähe nehmen, es ist ein bisschen weiter oben, okay. Aber Aufzugssteuerraum, das wird wahrscheinlich. Der Aufzug ist ja dort, wo der Duke ist. Huh. Hä? Ah doch, wir sind zurück hier. Wir haben Licht bekommen. Sweet. Dann gehen wir das Ding aktivieren, würde ich sagen. Pam! Oder gehen untersuchen. So kann man es natürlich auch sagen. Das würde ich aber in dem Fall meinen. Jetzt zuerst mal noch schnell eine Runde zum Duke. Bin ich hier richtig? Ja, ich muss hier richtig sein, oder? Ja. Ah, und dann geht es ja mit dem Lift irgendwie einen Stock weiter rauf. Ich komme nicht ganz draus, warum dass wir nicht beim Duke irgendwie. Ich habe sogar noch gar nicht probiert, ob der Knopf da funktioniert oder nicht. Das kann im Moment nicht verwendet werden, okay. Funktioniert zwar, aber kann einfach nicht verwendet werden, wahrscheinlich, wo der Ethan irgendetwas wieder mit seinen Armen hat. Na dann, sieh dich in aller Ruhe um. Okay, ich verkaufe dir den hier. Ich verkaufe dir das hier. Ich verkaufe dir das hier. Das verkaufe ich dir viermal. Und that's it. Wie immer, ein ehrlicher, fairer Tausch. Jo. Waren. Kannst du mir Pistolenmunition geben? Nein, kannst du mir nicht. Das ist nicht cool. Das heisst, wir Die tun Sicherstellung von Waren hat oberste Priorität. Glaubt mir, mein diesen Freund. hier aufrüsten. Feuerrate oder Nachladegeschwindigkeit. Wahrscheinlich eigentlich schon am liebsten die Feuerkraft. Das ist zwar nicht extrem viel. Feuerrate. 3. 2,4. 18 auf 21 wäre eigentlich das Beste. Längt aber leider nicht. Dann heisst Komm zu mir, wenn du wieder etwas von Wert findest. Ja, danke schön, machen wir ganz bestimmt. Dann heisst es in diesem Fall mit viel zu wenig Munition weitergehen. Woohoo! Würde doch sagen, irgendwo, nämlich hier unten. Da war doch noch was. Irgendwo hat es nämlich einen Raum gehabt, wo er gestanden, das funktioniert nicht. Wo wir dort noch keinen Strom haben drauf hatten. Und der war da oben gewesen. Und vielleicht finden wir ja dort noch Loot. Yes, das da hier habe ich gemeint. Ew. Ew. Ew, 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 ew. Widerlich. Okay. Das ist nicht cool, Leute. Operationssaal, what the fuck? Der ist schon da, glaub. Ja. Für diesen Dudes dort traue ich. Irgendeiner wird aufstehen. Gar nicht her schauen, ich weiss. La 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 la. I told you. Hast du wenigstens Pistolenmuni? Nein, er hat sie nicht genommen. Ethan. Come on. Okay, nice. Oh. Oh. Okay, we got him. We got him. Es hat sich nämlich schon gelohnt, weil hier jetzt fucking 30 Bücher Muni. Im Operationssaal sollte es noch mehr Stuff haben. Es wird wahrscheinlich da hinten dran sein, hä? Dann kommen wir hier durch. Es ist alles so. Ew. Ew, ew, ew. Was? Operationsprotokoll Wiederbelebung. Das ist mein 18. Versuch. Objekt ist Oscar, Stalljunge, 20 Jahre alt. Viel betrunken in einen Brunnen. Körper in gutem Zustand. Brustkorb geöffnet. Entferne Herz und lebenswichtige Organe. Implantiere Kontrollgerät. Ausgezeichnet. K2 haftet sich an das Nervensystem an. Schnellere Verarbeitung als zuvor. Es war offensichtlich genau das Richtige, den Meta-Albuminanteil im synthetischen Blut zu erhöhen. Leite jetzt Strom durch den Hirnstamm. Spannung 6600 Volt. Na los. Mal muss es klappen. Ja. Ja! Großartig! Meine Kreation! Endlich! Endlich krieg ich dieses Miststück dran. Protokoll Ende. Protokoll Ende, okay. Six Voice Acting, muss ich sagen. Heisenberg ist aber ein fucking hure kranker Dude. Langer Lauf für die Wolfsbane, nice. Und Wolfsbane haben wir ja noch. Teil ausrüsten. Bam. Okay. Operationsprotokoll. Nope, das ist das Gleiche wie vorher, okay. Ist ging noch nicht blau. Das ist mein 18. Versuch. Muss es vielleicht irgendwo noch ein Steinchen haben oder so? Junge, 20 Jahre alt. Viel betrunken in einem Brunnen. Körper in gutem Zustand. I don't know. Aber ich glaube, wegen diesen paar Kristallen ist es, glaube ich, auch nicht, weiss nicht, wie fest tragisch. Implantiere Kontrollgerät. Da ist noch irgendwie, da kommen wir nicht durch, okay. K2 haftet sich an das Nervensystem an. Okay, dann gehen wir raus. Verarbeitung als zuvor. Und in dem Fall gehen wir jetzt dort beim Lift weiter. Ich bin so froh, dass wir noch schnell da waren, weil wir haben dort noch Pistolenmuni gefunden. Sind jetzt durch das ein bisschen besser ausgerüstet als vorher. Heisst aber nicht, dass es genug Muni ist. Definitiv nicht. Ah, okay. Es ist wirklich ein Chaos hier in diesem Zeug innen. Okay. That's new. Schiesspulver, danke. Gutes oder schlechtes Zeichen, wenn mir das Game so Sachen gibt? Ich weiss es nicht. Okay, Game startet mich aus mit Loot. Pistolenmuni, nice. Sehr, sehr gern, ja. Hugh. Okay, da wäre wieder der Aufzugsraum, glaub. Da gehen wir jetzt her und vielleicht können wir von dort nämlich den Duke aufholen. Oh Gott. Oh. Oh, okay. Hello, boy. Jetzt probieren wir das da mal aus. Wow, okay. Gut, viel scheint mir das nicht gemacht zu haben. Oder ist das ihm, wo ich muss auf den Rücken schiessen? Ja! Damn! Okay, die Dinger mit den zwei Armen haben sie also auf dem Rücken. Und für das ist das Ding da doch hure praktisch. Der Raum ist blau, da hier ist noch rot. Eigentlich ist jeder kleine Schlut hier hure wichtig. Eigentlich. Da. Flintenmuni, nice. Ist wichtig gewesen, hat sich gelohnt, noch zurückzugehen. Sollte blau sein, jawohl, ist blau. Okay. Die Dinger da sind fucking praktisch. Die stunnen sie. Oh mein Gott, ist das fies. Nur enge Gänge. Okay. Und überall Geräusche. Immer nie vergessen, alles nachzuladen. Oh! Wow! Der will zurück! Oh Gott! Dude! Okay, das bringt auch irgendwie nichts. Mach auf! Ethan, mach keine Faxen! Oh Gott. Nimm den Stuff. Nimm das Stuff hier alles. Okay. Nimm noch mehr. Loot alles, was du kannst. Okay, und jetzt weiter, los. Oh mein Gott. Oh mein Gott. Ja, hier ist das, was ich gemeint habe. Mit dem Lift oder so, was es genau ist. Und mit dem können wir den Duke auch aufholen, oder? Yeah! Hey Duke! Willkommen, willkommen. Es gibt einiges Neues zu entdecken. Okay, I was right. Okay, oh mein Gott. Der hurenkranke Psychopropeller hat das Gefühl, gegen den werden wir wohl oder übel irgendwann schon noch müssen kämpfen. Willkommen. Okay, nimm du von mir, fang mal das da hier. Billiger Plunder? Na schön. Waren. Er hat neues Zeug gesagt, er auch, aber nicht er gleich nicht. Okay, Werkstatt hier. Magazingrösse ist auch fast das Wichtigste und als nächstes die Feuerkraft. Ich sehe die Pumpe da, die ist. Okay. Feuerkraft wäre natürlich auch. Das macht viel aus. Magazingrösse, ich glaube, die ist auch noch recht wichtig. Ich sage mal hier die Feuerkraft geht rauf. Aha. Und beim nächsten Mal Magazingrösse und dann werden wir dann erst noch die andere Knarre verbessern. Zu hungern. Schönen Tag. Ja, ebenfalls, Herr Duke. Okay. Ich bin gehypt von dieser hiesigen Bergsfabrik. Das ist ganz anders als eigentlich das ganze Game durch am Anfang, aber ich finde es hure geil. Gibt Abwechslung rein. Und dann machen wir doch in 3 Tagen genau hier weiter, wo wir jetzt aufhören. Ja gut, und dann würde ich mich in diesem Moment bei euch verabschieden, sagen merci vielmals fürs Zuschauen, habt Sorge und bleibt gesund und bis zum nächsten Mal. Tschüss!